Wir haben in unseren 3 Stadthäusern Wassersparsätze installiert mit einem Durchfluss von 6 Litern in der Minute. Dadurch haben wir immer noch ein extremes Gefühl, dass viel Wasser rauskommt, also genug zum Händewaschen, aber können enorm viel Wasser sparen. Wir haben die Installationskosten innerhalb von einem Jahr wieder amortisiert, sodass wir die Kosten wieder drin haben. Durch das Projekt haben wir gelernt, was es heisst, dass jeder Liter zählt. Was uns am besten gefallen hat an diesem ganzen Projekt ist, dass wir das eigentlich allein auf die Beine stellen können. Das heisst, dass wir dabei waren von A bis Z. Sondern wir wollten auch noch die Bevölkerung von Adliswil sensibilisieren auf die Wassersparsätze. Und das haben wir so gemacht, dass wir am Samstag den ganzen Tag ins Einkaufszentrum von Adliswil gegangen sind und dort die Wassersparsätze der Bevölkerung angeboten haben zum Kaufen. Und eben, was besonders toll ist an denen, man merkt gar nicht, dass man Wasser spart. Und trotzdem summiert sich das aufs Ende des Jahres dann auf extrem viel. Wir haben bei uns im Steinbruch die Halogen-Skiwerfer durch LED-Skiwerfer ersetzt, weil die Halogen-Skiwerfer nicht so langlebig sind und ziemlich teuer im Unterhalt sind. Die grösste Herausforderung war für uns, dass wir die LED-Skiwerfer finden, die unseren Ansprüchen genügen. Das heisst, sie müssen staubfest sein und auch eine gewisse Robustheit aufweisen. Weil im Steinbruch vibriert ein bisschen alles und sie werden mechanisch beansprucht. Was uns überrascht hat, ist, dass so ein LED-Skiwerfer recht wenig Strom für eine grosse Lichtmenge braucht. Durch das Ersetzen von diesen Halogen-Skiwerfer können wir jährlich 22'000 Kilowattstunden sparen. Das sind umgerechnet etwa 13 Tonnen CO2. Innerhalb von 2 Jahren können wir die Anschaffungskosten amortisieren und sparen dann jährlich 2'500 Franken pro Jahr. Wir sind alle aus unserer Gruppe Polymecher. Und in unseren Betrieben geschaut, was man machen kann, zum Strom sparen. Und unsere Werkzeugmaschinen brauchen eigentlich extrem viel Strom. Und wegen dem haben wir gedacht, wir werden in diesem Bereich etwas machen. Und haben dort durch das Abstellen von Werkzeugmaschinen darauf gekommen, dass man rund 9000 Kilowatt Strom pro Jahr sparen kann. Wir mussten zuerst mal schauen, wo wir das Projekt überhaupt umsetzen können. Wie können wir es umsetzen, an welcher Maschine. Und dann mussten wir auch Abklärungen machen, was wir für Werte brauchen für unsere Rechnung. Was uns am meisten gefallen hat oder uns am meisten dazu ermutigt hat, war, dass wir durch so eine simple Idee eigentlich viel zu viel Strom sparen können. In Kleinbetrieben ist das vielleicht schon selbstverständlich, dass man am Abend, bevor man heimgeht, noch 2 Minuten sich Zeit nimmt, die Maschine abzustellen. Aber gerade in Grossbetrieben, oder wenn ich auch arbeite, ist das nicht selbstverständlich. Weil dort schaut man schlussendlich nicht wirklich auf das Geld, das man dort